Bob-Frisuren gibt es in verschiedenen Ausführungen. Besonders angesagt ist der Petit Bob. Die Haare enden bei den Wangenknochen und umspielen das Kinn. Im Nacken sind sie kürzer und leicht angestuft für mehr Dynamik. Die Frontpartien bleiben kantig und gerade. Dieser Schnitt ist einfach zu stylen und wirkt cool und modern. Eine bestimmte Gesichtsform oder Haarstruktur brauchst du dafür nicht zu haben. Der Petit Bob lässt sich individuell anpassen. Wähle eine Länge, die dir steht und experimentiere mit Scheiteln und Ponys. Ein Mittelscheitel oder Seitenscheitel kann den Look transformieren. Auch ein gerader Pony oder Curtainbanks sind tolle Optionen. Für einen anderen Look genügt oft ein Griff durch die Haare. Genauso lässig sieht der Petit Bob mit etwas Texturspray oder leichten Wellen aus. Für einen klassischen Look den Bob mit einer Rundbürste stylen. Anschließend mit Haarspray oder Lack fixieren. So bleibt der Petit Bob den ganzen Tag über perfekt in Form. Geräusche